Hallo und Willkommen, ich bin Meister Lenz hier und this is Vlog Dave and you're watching Get Germanized, five traditional German Christmas songs. I am bored, what should I do? Ah, ich weiß. Get Germanized. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünst nicht nur zur Sommerszeit, nein auch im Winter wenn es schneit. Oh Tannenbaum, oh Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtston, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jedem Raum. O du fröhliche, o du selige, Gnadenbringende Weihnachtszeit. Welt ging verloren, Christ ist geboren. Freue, freue dich, o Christenheit. Und wie sie sich gefreut haben. Oh ja. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute hochheilige Paar. Holder Knabe im lockigen Haar, schlaf in himmlischer Ruh, schlaf in himmlischer Ruh. Jetzt gibt's Dresche. Schneeflöckchen, Weißröckchen, wann kommst du geschneit? Du wohnst in den Wolken, dein Weg ist so weit. So guys, these were the five first traditional German Christmas songs. We have made a part two video. You can find that on Vlogdale's channel. You can find the link in the video description. And well, apart from that, if you enjoyed this video, like it. It helps us out a bunch. And also subscribe to both of our channels. If you haven't yet, you can find the links to that in the video description as well. And apart from that, thank you very much for watching. Don't forget to get Germanized. Goodbye and auf Wiedersehen. Frohe Weihnachten, Leute. Merry Christmas.